Bonjour, bienvenue sur Radio SV. Cette émission est sponsorisée par les cours Galien. Les cours Galien sont des écoles préparatoires au concours de santé, notamment médecine, avec 13 écoles un peu partout en France, dont à Rennes. Ils ont une connaissance de toutes les spécialités dans le domaine médical. Dès la première année, vous assisterez à des cours en présentiel avec des intervenants du monde médical. Vous aurez la possibilité d'avoir des fiches de cours pour vous aider à mieux comprendre et garder le rythme dans toutes les matières. Les cours Galien proposent également du coaching mental pour vous aider et vous accompagner durant votre année, pour améliorer vos performances, vous motiver ou encore gérer votre stress. Ils offrent un suivi personnalisé pour chaque élève. Des locaux sont disponibles pour travailler seul ou accompagné. Et vous aurez le plaisir de travailler dans une bonne ambiance tout au long de l'année. Pour plus d'informations, je vous invite à consulter leur site internet cours-galien.fr. Et tout de suite, votre émission. Bonjour à tous, bienvenue sur Radio SV. Je suis Alban Lucas et ce soir nous accueillons des étudiants d'école préparatoire filière ECG pour une émission spéciale entièrement en allemand. Je suis au plateau actuellement avec l'animateur de cette émission, Hussein Sakal. Bonjour Hussein. Bonjour Alban. Alors Hussein, qu'est-ce que vous allez nous présenter ce soir ? Alors ce soir, le grand défi, ça va être que l'émission va être exclusivement en allemand. On va aborder plusieurs thèmes sur l'Allemagne, comme par exemple l'économie allemande, et puis voilà. Eh bien, c'est un beau programme qui nous attend. J'espère que nos auditeurs germanophones et germanophiles vont apprécier cette belle soirée. Hussein, je vous laisse ma place, je vous souhaite une très bonne émission et à tout à l'heure. Bienvenue à Rennes. Pourquoi Rennes ? Le beurre, la galette, le beurre, la galette. Je venais à Rennes, donc je voyais ce bâtiment là. Radio Saint-Vincent, au cœur de Rennes Métropole. Bonjour Madame Cloirec. Bonjour Louise, j'ai attrapé un gros rhume, vous savez. Elle, c'est Louise, elle est pharmacienne à Dijon. Allez Antoine, la jambe bien en arrière et on relâche doucement. Lui, c'est Aurélien, il est kinésithérapeute à Bordeaux. Lucie, compresse s'il vous plaît. Et voici Alix, chirurgienne à l'hôpital Pontchaillou à Rennes. Ils ont tous 2 points en commun. Ils sont passionnés par leur métier et ils sont tous heureux d'avoir fait confiance aux cours Galien de Rennes. Dès le lycée, ils ont choisi les cours Galien pour les aider à trouver les bonnes méthodes de travail. Ils ont suivi les cours de cette fabuleuse école pour ne pas se retrouver seuls lors de la première année de médecine qui est difficile. Moi, les cours Galien m'ont appris à m'organiser et surtout à me concentrer. Moi, je retiens surtout la qualité du suivi individuel. Ça m'a apporté énormément. Des fiches de cours, des entraînements, un coaching mental. La méthode Optimed qui est proposée par les cours Galien est tout simplement fabuleuse. Galien Rennes, c'est la prépa de référence à Rennes avec 65% des admis l'année dernière. Ne passez pas à côté de votre réussite et rendez-vous sur cours-galien.fr. Radio Saint-Vincent, Radio Saint-Vincent. Purement breton. Hallo liebe Zuhörer und Zuhörerinnen, ich bin Hussein Sakal und ich werde Sie heute Abend durch die Sendung begleiten. Unsere Sendung wird von den deutsch lernenden Studenten und Studentinnen der Klasse Präparatoire von Saint-Vincent gestaltet. In den Medien liest und hört man in letzter Zeit viele über die krankelnde deutsche Wirtschaft. Wir werden uns deshalb heute Abend näher mit den Grundlagen der deutschen Wirtschaft beschäftigen, die aktuelle Situation besser zu verstehen. In ein paar Minuten werden wir über die Bedeutung der Länder und der Politik in der deutschen Wirtschaft sprechen. Aber vorher ist hier ein Song von Hamza und Damso mit dem Titel God Bless. Craquons la musique. SV Radio te lâche le tube du moment. Es war God Bless von Hamza und Damso. Radio Saint-Vincent, Radio Saint-Vincent. Purement breton. Hallo Juli, hallo Fanny, hallo Violette. Heute erzählen Sie uns von der Bedeutung der Länder und der Politik in der deutschen Wirtschaft. Werfen wir zu Beginn einen ganz allgemeinen Blick auf die wirtschaftliche Lage heute in Deutschland. Wie ist heute die Wirtschaftslage in Deutschland, Juli? Hallo Hussein, ja, die deutsche Wirtschaft ist ein Pyramidendenken dank der Rolle der Bundesländer.
Heute ist Deutschland die viertgrößte Volkswirtschaft der Erde dank Innovativen und Export. Deutschland zeichnet sich durch eine starke Industrie aus. Die Wirtschaft scheint jedoch an Schwung zu verlieren. 2023 ging das BIP leicht zurück, was auf die Energiekrise aufgrund des Krieges in der Ukraine oder die Wirtschaftskrise zurückzuführen ist. Das System basiert jedoch weiterhin auf der sozialen Marktwirtschaft. Violett, soziale Marktwirtschaft. Sozial und freier Mal, ist das nicht widerspricht? Die Sozialmarktwirtschaft wird von Ludwig Erhard theorisiert. Seit 1949 bildet dieses Modell die Basis der deutschen Wirtschaftspolitik. Unternehmen sind freier in ihren Entscheidungen. Dieses in Nachkriegszeit von späteren Bundeskanzler Ludwig Erhard entwickelte Konzept hat Deutschland auf einen erfolgreichen Entwicklungspfad geführt. Ja, wir kennen alle den Begriff Wirtschaftswunder. Spielte die D-Mark auch eine Rolle? Fanny, von außen betrachtet scheint Deutschland ein wohlhabender Wirtschaftsmarkt zu sein. Doch wir alle erinnern uns an die Bilder eines durch Konflikte zerstörten Deutschlands. Ja, die D-Mark war stark entwert, wegen seiner Fähigkeit, die Inflation und die Preisstabilität zu kontrollieren, arbeitet die Europäische Zentralbank nach deutschem Vorbild. Seine Inflation in den 70er Jahren betrug zum Beispiel nur 4%, als der Durchschnitt der OECD-Länder bei 8% lag. Juli, Sie haben von einer Pyramidenwirtschaft gesprochen. Welche Rolle spielt der Staat auf nationaler Ebene? Obwohl Entscheidungen oft auf Bundesebene getroffen werden, wird die wichtige Wirtschaftspolitik weiterhin vom Staat geregelt. Robert Habeck ist der Bundesminister für Wirtschaft und Klimaschutz. Natürlich haben alle Bundesländer dann auch ihre eigenen Landesminister für Wirtschaft. Violett, welche Maßnahmen hat die Bundesregierung umgesetzt? Hussein, es gibt zum Beispiel seit 2015 einen Mindestlohn, der derzeit bei 1.584 € brutto im Monat liegt. Das ist nötig, um den Konsum anzukurbeln. Außerdem gab es in der Tat Probleme mit Arbeitnehmern, die mit einem 1 € pro Stunde besetzt wurden. Violett, Fanny, Juli, danke für diese Informationen. Zum Staat Deutschland ist jedoch ein föderalistisches Land, in dem die einzelnen Bundesländer sehr bedeutend sind. Deutschland ist auf der Weltbühne besonders mächtig. Auch wenn Deutschland wieder vereinigt ist, gibt es immer noch Unterschiede zwischen Ost und West. Und mehr als 30 Jahre nach dem Fall der Berliner Mauer fühlen sich 57% der Menschen in der ehemaligen DDR als Einwohner zweiter Klasse. Und dieses Gefühl beruht zum Teil auf der wirtschaftlichen Kluft zwischen Ost und West. Die deutsche Wirtschaft wird mit einer Wirtschaft der verschiedenen Geschwindigkeiten verglichen. Die ungleiche Entlohnung ist eklatant und Ostdeutschland-Haushalte verfügen im Durchschnitt über ein um 11% geringeres Einkommen als ihre Landsleute im Westen. Violett, Sie sprechen von den Unterschieden zwischen Ost und West. Gibt es Regionen, die wohlhabender sind als andere? Ja, in der Tat sind westlichen Regionen deutlich wohlhabender als der Rest des Landes. Nordrhein-Westfalen und Baden-Württemberg spielen eine wichtige Rolle für den Export von Waren und Dienstleistungen. Nordrhein-Westfalen ist die größte Regionalwirtschaft in Deutschland. Fanny, man hört und liest auch immer wieder über die starke Wirtschaft Bayerns. Wie sieht es damit aus? Tatsächlich hat Bayern die Hightech-Branchen und die Innovation entwickelt. Das bayerische Wirtschaftswunder ist das Ergebnis einer regionalen Wirtschafts- und Entwicklungspolitik. In München, dem Wirtschaftsstandort, haben viele multinationale Unternehmen wie BMW, Siemens oder die Allianz ihren Sitz. Juli, schauen wir nun in den Osten?
Der Osten hat im Vergleich zum Westen einen wirtschaftlichen Rückstand. Der Osten ist von den großen transeuropäischen Landverkehrsdachen isoliert und hat Schwierigkeiten, sich wirtschaftlich durchzusetzen. Ein Beispiel ist dafür Brandenburg. In letzter Zeit macht das Unternehmen Tesla in der Nähe von Berlin negative Schlagzeilen, das eigentlich den Wirtschaftsstandort sichern sollte. Fanny, man hört immer wieder, dass es in den östlichen Ländern ein demografisches Problem gibt. Ja, das stimmt. Das nicht nur im Osten. Seit vielen Jahren und insbesondere seit 2015 erlebt Deutschland starke Migrationsströme, sei es aus verschiedenen Gründen, wie der Suche nach einem besseren Leben, der Suche nach Arbeit, aber auch aus Gründen, die über Leben und Tod entscheiden. Die Zuwanderung also spielt eine wichtige Rolle im Kampf gegen die Alterung der Bevölkerung, aber auch bei der Ankurbelung des Wachstums und des Konsums. Und es besteht eine starke Korrelation zwischen der Demografie und den Regionen. So hat Mecklenburg-Vorpommern, ein Bundesland im Nordosten Deutschlands, eine geringe Bevölkerungsdichte, was zum Teil seine wirtschaftliche Rückständigkeit erklärt. Vielen Dank, Juli, Fanny und Violette für diese Informationen. In ein paar Minuten werden wir über die deutsche Wirtschaft sprechen, aber vorher ist hier ein Song von Nino und Damso mit dem Titel Promo. Es war Nino und Damso mit dem Titel Promo. Wir machen eine kurze Unterbrechung für ein bisschen Werbung. Bienvenue à Rennes. Pourquoi Rennes? Le beurre, la galette, le beurre, la galette. Je venais à Rennes, donc je voyais ce bâtiment-là. Radio Saint-Vincent, au cœur de Rennes Métropole. L'heure de la pause a sonné? J'ai la bonne adresse pour votre déjeuner. Rendez-vous dans nos restaurants scolaires et nos cafétérias Ensemble. Entreprise à mission depuis 2022, Ensemble permet à tous d'accéder à une alimentation saine et équilibrée, respectueuse de l'environnement. Votre assiette se réinvente chaque jour pour vous proposer une cuisine faite maison avec des produits bruts, frais et de saison. Toute l'équipe de votre restaurant Ensemble est heureuse de vous accueillir tout au long de l'année pour une restauration saine et naturelle au plus près des territoires. Retrouvez-nous sur notre site internet ensemble.fr. Oh là là, ça va pas du tout. Qu'est-ce qui se passe? T'as entendu parler de l'IESEG? L'IESEG? Bah oui, cette école de management qui propose 2 programmes post-bac, le programme Grande École en 5 ans ou un bachelor en 3 ans. Ah oui, l'IESEG! Elle est même présente sur Paris et Lille. Bah qu'est-ce qui va pas? C'est tout ce que tu cherchais. C'est une super chance pour toi. Oui, je sais, mais c'est ça le problème. C'est génial. Mais maintenant qu'on le dit, tout le monde va vouloir y aller. Ah ça, t'as peut-être raison. Mais pourquoi tu vas pas voir sur ieseg.fr? T'as toutes les infos là-bas. Mais dépêche-toi. Ouais, c'est vrai, je vais faire ça. Bah je me dépêche, j'y vais tout de suite alors. Retrouvez toutes les infos sur ieseg.fr. Ton travail dépend d'un système non pas de reconnaissance en fonction des valeurs. Camille, je crois que ce genre de cours, c'est vraiment pas mon truc. Moi, ce qui me passionne vraiment, c'est tout ce qui touche au numérique en général. Le problème, c'est que je n'arrive pas à trouver d'école qui me corresponde. Mais tu sais que mon frère étudie dans une école d'ingénieur informatique. C'est peut-être ça qu'il te faut. Attends, je vais te faire rêver. C'est l'EPITA. De grands sujets sont étudiés, comme par exemple la cybersécurité, la robotique, la réalité virtuelle et plein d'autres thèmes. Il y a plein de parcours différents allant jusqu'au master. Tu peux même faire tes études en alternance ou en distanciel. C'est hyper varié. Il faut être motivé par contre. Écoute, tu iras sur epita.fr et tu retrouveras toutes les actualités et notamment les dates des prochaines portes ouvertes. Bon allez, pour le moment on va peut-être se concentrer sur le cours de philo. Radio Saint-Vincent, au parc du Tabor. RSV, Made in Brest. Hallo Alexandre, hallo Marius. Heute erzählen Sie uns von die deutsche Wirtschaft. Alex, nachdem Deutschland den Ersten Weltkrieg verloren hat, musste es große Geldsummen an die siegreichen Länder zahlen. Wie hat Deutschland darauf reagiert? Nachdem Deutschland den Ersten Weltkrieg verloren hat, muss es große Geldsummen an die siegreichen Länder zahlen. Zu bezahlen leiht sich die Regierung viele Geld und druckt es
was zu einem starken Anstieg der Preise führt. 1923 besetzen französische und belgische Truppen das Ruhrgebiet und die Preise steigen so stark an, dass das Geld fast seinen ganzen Wert verliert. Diese Zeit wirtschaftlicher Instabilität macht die Menschen unzufrieden und führt zu politischen Spannungen in Deutschland. Im Jahr 1924 wurde ein Plan erstellt, das Problem der Reparationen zu lösen und die deutsche Wirtschaft zu stabilisieren. Welche Auswirkungen hatte diese Entscheidung auf das Land? Der Desplan der 1924 erstellt wurde, hilft dabei, das Problem der Reparationen zu lösen und die deutsche Wirtschaft zu stabilisieren, indem die Zahlungen über 5 Jahre gestreckt und ausländischen Investoren erlaubt wird, ins Land zu kommen. Eine neue Währung, die Reichsmark, wird eingeführt und die Zentralbank wird unabhängig, was die übermäßige Geldproduktion stoppt. Zwischen 1924 und 1929 erlebt Deutschland eine Zeit der Stabilität und des Wachstums, aber diese Verbrechung bleibt fragil und ist von ausländischen Inventionen abhängig. Danke, Alexandre. Es war sehr interessant. Marius, leider hielt diese wirtschaftliche Verbesserung nicht lange an, denn 1929 begann die Weltwirtschaftskrise in den USA und breitet sich schnell aus. Wie ist Deutschland von dieser Krise betroffen? Deutschland, das stark von ausländischen Investitionen abhängig war stark betroffen. Die Arbeitslosigkeit stieg stark an und die industrielle Produktion sank, was zu einer schweren Rezession führte. Die wirtschaftlichen Schwierigkeiten begünstigten den Aufstieg extremistischer politischer Parteien wie die Nazi-Partei von Adolf Hitler, der im Januar 1933 zum Kanzler wurde. Okay, was hat sich wirtschaftlich gesehen mit diesem neuen Regierungschef geändert? Unter der Nazi-Herrschaft bereitete sich Deutschland auf den Krieg vor, indem es viel Geld für das Militär ausgab und die Wirtschaft umstrukturierte, die Kriegsentschädigungen zu unterstützen. Während der Zweiten Weltkrieg zwang Deutschland die Menschen zur Arbeit und raubte die Ressourcen der besetzten Länder. Die Wirtschaft litt jedoch unter den Kriegsstörungen und Knappheiten, was das Leben der Zivilbevölkerung erschwerte. Die Niederlage von 1945 führte zum Zusammenbruch der Kriegswirtschaft und zur Notwendigkeit eines massiven Wiederaufbaus. Vielen Dank, Marius, für diese Informationen. Alex, wie sieht die Wirtschaft nach dem Zweiten Weltkrieg aus? Oh, es ist eine gute Frage. Nach dem Zweiten Weltkrieg ist Deutschland in 2 Länder geteilt. Die BRD, die durch den Krieg zerstört ist, erhält finanzielle Hilfe von den USA durch den Marshallplan und führt unter der Leitung von Ludwig Erhard wirtschaftliche Reformen durch. Diese Reformen fordern private Unternehmen, erhöhen die industrielle Produktion und sehen ausländischen Investitionen an, was der BRD ein schnelles und anhaltendes Wirtschaftswachstum ermöglicht, das oft als deutsche Wirtschaftswunder bezeichnet wird. Danke, Alex. Marius, bedeutet dieses Wirtschaftswunder das Ende der Herausforderungen? Wie versucht Deutschland sein Wachstum zu sichern? Die BRD übernimmt ein Modell der sozialen Marktwirtschaft, das die Prinzipien des freien Marktes mit einem Staat kombiniert, der den Bedürftigen hilft und die Wirtschaft reguliert. Dieses Modell beruht auf Wettbewerb, Geldstabilität, sozialer Hilfe und der Beteiligung der Arbeitnehmer an Unternehmensentscheidungen.
Zwischen 1970 und 1980 erlebte die BRD ein stabiles Wirtschaftswachstum und eine zunehmende Wohlfahrt, während die DDR ein sozialistisches Wirtschaftsmodell übernimmt und ein langsames Wachstum verzeichnet. Vielen Dank, Alexandre und Marius, für diese Informationen. Es war sehr interessant. Hier ist ein Song von Tupac mit dem Titel Dear Mama. Es war Tupac mit Dear Mama. Radio Saint-Vincent. Radio Saint-Vincent. Purement breton. Hallo Esther, hallo Leonie. Heute erzählen Sie uns von dem Mittelstand. Esther, nach dem historischen Überblick werden uns die Struktur der Betriebe genauer ansehen. Man hört oft das Wort Mittelstand. Was ist das? Nach 1945 wurden viele große Konzerne aufgelöst, da sie oft sehr eng mit Hitlers Partei verbunden waren. Das Land interessierte sich dann zunehmend für neue Unternehmen, die zwar kleiner waren, aber für Freiheit, Verantwortung und Wettbewerb standen. Man spricht dann von Mittelstand. Danke Esther, es war sehr interessant. Leonie, können Sie das ein bisschen genau definieren? Ja, in Deutschland ist der Begriff Mittelstand sowohl für Handwerker als auch für Unternehmen mit mehr als 1000 Beschäftigten gebräuchlich. Der Mittelstand umfasst familiengeführte, unabhängige Unternehmen, die stark mit ihrer Region verbunden sind. Der Einfachheit halber können wir sagen, dass der Mittelstand auch KMU, es ist für kleine und mittlere Unternehmen, genannt. Betriebe und weniger als 500 Beschäftigten und auch große Familienunternehmen umfasst. Danke Leonie. Der Mittelstand wird oft als das Herz der deutschen Wirtschaft angesehen, aber er scheint eine recht heterogene Gruppe zu sein. Das ist eine gute Bemerkung. Es setzt sich aus deutschen mittelständischen Unternehmen und großen Familienunternehmen zusammen. Heute werden wir mit Leonis Hilfe versuchen, Ihnen zu erklären, was der Mittelstand ist. Wobei wir uns an 3 Dimensionen orientieren: die Unternehmen des Mittelstands, seine Strategien und seine Funktionsweise, die Beziehungen der Unternehmen zu ihrem Territorium und zur Gesellschaft und schließlich der finanzielle und politische Kontext, in dem sie sich bewegen. Sehr gut. Beginnen wir also mit der Strategie. Der Mittelstand nutzt verschiedene Strategien. Erstens, es ist die Fokussierungsstrategie, Konzentration auf einen einzigen Geschäftszweig für bessere Leistung und Innovation. Zweitens, den Export, also nicht nur der deutsche Markt. Weiters die Priorität auf Langfristigkeit, mit dem in Ausbildung investiert. Und schließlich die duale Ausbildung, also Schule und Betriebe, ist in Deutschland übrigens weiterentwickelt als in anderen Ländern. Und diese dynamische Atmosphäre ist günstig für die KMU. Danke, Leonie. Gibt es Betriebe des Mittelstandes oder Familienbetriebe, die auch hier in Frankreich bekannt sind? Die deutschen Weltmarktführer sind vor allem Marktführer in der Automobilindustrie, der Chemie und der Industrie. Zum Beispiel gibt es Bayer Group, BASF, Thyssen und BMW, Porsche oder VW. Kann man sagen, dass der deutsche Mittelstand dem französischen PME entspricht? Das ist eine gute Frage. In Deutschland finanzieren sich 42 der Unternehmen durch Eigenfinanzierung, während es in Frankreich nur 42 der Unternehmen sind.
Meiner Meinung nach haben die Deutschen einen großartigen Trumpf in der Hand, da sie in den letzten 30 oder 40 Jahren größere Unternehmen aufgebaut haben. Die Nähe der deutschen Unternehmen und Finanznetzwerke spielt eine wichtige Rolle. Ich glaube, dass der Erfolg der deutschen Unternehmen auch mit der Kultur des Erbes zusammenhängt. Das Unternehmen wird von Generation zu Generation weitergegeben. Dieser Drang, das Unternehmen wachsen zu lassen, führt zu großartigen Ergebnissen. Und ich denke, dass man in Frankreich das Unternehmen nicht weitergibt, sondern eher denkt, ich werde an die meistbietenden verkaufen. Es war sehr interessant. So gesehen könnte Deutschland ein Vorbild für französische Firmen sein. Ja, ich würde mir wünschen, dass auch die französische ETI, Entreprise de taille intermédiaire, zu Entreprise matrimoniale werden, in denen das Ziel des Chefs nicht unbedingt darin besteht, zweistellige Gewinne für Renten aus Massachusetts zu erzielen, sondern einfach Ergebnis zu erzielen, seine Unternehmen wachsen zu lassen. Es gibt einen echten Unterschied in den Werten deutscher und französischer Unternehmen. Trotz dieses definitiven Unterschieds ist es das Ziel Frankreichs, mit Deutschland und seinem berühmten Mythos des Mittelstands gleichzuziehen, indem es die finanziellen Mittel und Kapazitäten entwickelt. Versuchen Deutschland und Frankreich voneinander zu lernen. Es gibt neue Initiativen, die Deutschland mit Frankreich verbinden, wie zum Beispiel der Bundesverband Mittelständische Wirtschaft, dessen Ziel es ist, eine deutsch-französische Gemeinschaft von kleinen und mittleren Unternehmen zu schaffen. Vielen Dank, Leonie und Esther, für diese Informationen. In ein paar Minuten werden wir über den Export sprechen. Aber vorher ist hier ein Song von Eminem mit dem Titel Without Me. Hallo Nathanael, hallo Tristan. Heute erzählen sie uns von der Export. Leonie und Esther haben uns berichtet, dass der Mittelstand den Export als Strategie gewählt hat. Was kann man allgemein zu Export sagen? Können Sie uns etwas über die Entwicklung des Exports in Deutschland seit dem Ende des Zweiten Weltkriegs erzählen? Ein wesentlicher Aspekt der Wirtschaftsaufschwungs war Deutschlands Engagement im Export. Seit den Nachkriegsjahren verzeichnete Deutschland ein exponentielles Wachstum seiner Export und wurde zu einem unverzichtbaren Akteur auf den Weltmärkten. Dieser Auswärtstrend war bemerkenswert, selbst angesichts großer wirtschaftlicher Herausforderungen und der Wiedervereinigung und der Finanzkrise von 2008. Wie war eine derartige Entwicklung möglich? Mehrere Faktoren haben zu dieser Erfolgsgeschichte beigetragen. Zunächst einmal war der weltweite Ruf Deutschlands für die Qualität seiner Produkte und ein wichtiger Motor für seine internationale Wettbewerbsfähigkeit. Darüber hinaus hat das unterschiedliche Engagement für Innovation sowie Forschung und Entwicklung die Industrie an der Spitze der Technologie gehalten. Schließlich hat die enge Zusammenarbeit zwischen der Regierung, der Wirtschaft und dem Bildungssystem dazu geführt, dass höher qualifizierte Arbeitskräfte ausgebildet werden, die für den Erfolg von Exporten unerlässlich sind. Sehr interessant. Spielt der Export in der Politik eine Rolle? Die Bedeutung des Exports hat für Deutschland einen erheblichen Einfluss auf seine Innen- und Außenpolitik. Die Stabilität der Exportmärkte hat für die deutsche Regierung oberste Priorität, was sich auf ihre Entscheidungen und den Bereichen Handelspolitik, Diplomatie und internationale Zusammenarbeit auswirkt. Danke, Nathanael. Tristan, können Sie uns etwas über die wichtigsten Exportsektoren in Deutschland sagen? Ja, die Automobilindustrie und die chemische Industrie sind zwei tragende Säulen
der deutschen Wirtschaft und ihres Exporterfolgs. Die deutsche Chemieindustrie ist bekannt für ihre Fähigkeit, hochqualitative und innovative Chemikalien herzustellen, beispielsweise mit Bayer, BASF und Merck, die es ihr ermöglichen, trotz des harten Wettbewerbs auf der Weltbühne wettbewerbsfähig zu stellen. Ebenso haben legendäre Automarken wie BMW, Mercedes-Benz und Volkswagen mit ihrer Spitzentechnik, Qualität und Zuverlässigkeit die Straßen der Welt erobert. Der Erfolg scheint auch in der Zukunft sicher. Nein, die Automobilindustrie steht vor vielen Herausforderungen. In der Tat wird Donald Trump, wenn es wieder gewählt wird, versuchen, deutsche Autos den Vereinigten Staaten zu entfernen. Die deutschen Hersteller kontrollieren 90% des High-End-Segments in den USA. BMW besitzt auch Rolls-Royce, Daimler von Mercedes-Benz und VW von Bentley, Bugatti, Porsche und Audi. Trump könnte Zollgebühren von bis zu 25% einführen, was für Deutschland einen großen wirtschaftlichen Verlust bedeuten würde. Wie also versucht Deutschland seinen Export zu sichern? Welche Strategien wurden entwickelt? Das deutsche System der Außenhandelsförderung ist durch eine Aufgabenteilung zwischen Staat und Wirtschaft gekennzeichnet. Um die deutschen Unternehmen bestmöglich zu unterstützen, arbeiten die verschiedenen Institutionen wie Auslandhandelskammern, Auslandvertretungen, Germany Trade and Invest und viele andere eng zusammen. Es gibt auch institutionelle Partnerschaften und Stadtpartnerschaften, die den Handel fördern. Wie sichert der Staat die Zukunft der Exports? Deutschland investiert stark in Forschung und Entwicklung, wodurch es seine Führungsposition in Schlüsselsektoren wie Automobil, Chemie und Technologie aufrechterhalten kann. Dieser innovationsorientierte Ansatz stellt sicher, dass deutsche Produkte auf den Weltmärkten wettbewerbsfähig bleiben und eröffnet neue Geschäftsmöglichkeiten in aufstrebenden Sektoren. Danke, Nathanael. Tristan, was sind die zukünftigen Herausforderungen im Zusammenhang mit dem Export? Trotz seiner Erfolge ist Deutschland nach wie vor stark exportabhängig, was es anfällig für globale Wirtschaftsschwankungen macht. Die jüngsten Handelsspannungen und geopolitischen Umwälzungen haben diese Abhängigkeit zum Beispiel von China oder Russland deutlich gemacht und unterstrichen, dass Deutschland seine Exportmärkte diversifizieren und seine wirtschaftliche Widerstandsfähigkeit stärken muss. Wie reagiert Deutschland auf diese geopolitischen Schwierigkeiten? Angesichts dieser Herausforderung versucht Deutschland, seine Exportmärkte zu diversifizieren, mehr in wachstumsstarke Branchen wie erneuerbare Energien und grüne Technologien zu investieren und seine Wettbewerbsfähigkeit durch kontinuierliche Innovation zu stärken. Darüber hinaus erforscht sie neue Geschäftsmodelle und strategische Partnerschaften, um sie an die globalen wirtschaftlichen Entwicklungen anzupassen. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass der Export eine zentrale Rolle in deutschen Wirtschaft spielt und ihr Wachstum, ihren Wohlstand und ihren globalen Einfluss antreibt. Ja, aber Deutschland muss an der Diversifizierung der Märkte, an die ökologische Nachhaltigkeit und Innovation arbeiten, um auch in den kommenden Jahren an der Spitze der Weltwirtschaft zu bleiben. Vielen Dank, Nathanael und Tristan, für diese Informationen. In ein paar Minuten werden wir über die Innovationen sprechen, aber vorher ist hier ein Song von David Guetta. Es war Titanium von David Guetta und Sia. Hallo Felix, hallo Aurel, hallo Alexandre. Heute erzählen Sie uns von der Innovation. Aurel, ist Deutschland im globalen Maßstab ein innovatives Land?
Heute gilt Deutschland mit 290 Millionen Patentanmeldungen pro Person als einer der innovativsten Länder der Welt. Warum ist Deutschland dazu in der Lage? Der große Teil der Innovationen in Forschung und Entwicklung kommt von Unternehmen. Im Jahre 2021 gab der private Sektor 75,2 Milliarden Euro für Forschung und Entwicklung aus. Autohersteller wie BMW und Daimler tragen am meisten zu Patentanmeldungen bei. Okay, und wie kann man Deutschland also international positionieren? Trotz die großen Investitionen erreicht Deutschland in der globalen Wettbewerbsfähigkeit nur Platz 7. Die staatliche Förderung privater und öffentlicher Unternehmen durch Finanzierungsmaßnahmen trägt zum Erhalt der deutschen Wettbewerbsfähigkeit bei. Obwohl Deutschland auf dem Markt für Industriegüter mit Japan konkurriert, übertrifft es die Vereinigten Staaten bei den Innovationen pro Kopf. Im verarbeitenden Gewerbe hat Deutschland einen Weltmarktanteil von 14%, vergleichbar mit den USA. Wie kann man Deutschlands Strategie in den letzten Jahren beschreiben? Seit 1990 hat der Staat seine Ausgaben begrenzt und sich mehr auf die mittelständische Industrie als auf Spitzentechnologie spezialisiert. Darüber hinaus bremsen die späte Tertiarisierung und Dienstleistungsdefizit das Innovationswachstum, insbesondere in den neuen Bundesländern. Danke Aurel, es war sehr interessant. Alexandre, nach diesen theoretischen Hintergrundinformationen sind unsere Zuhörer sicher an konkreten Innovationen oder Erfindungen interessiert. Gab es schon früh nennenswerte Innovationen? Ja, Deutschland war im Laufe der Jahrhunderte die Wiege vieler wichtiger Innovationen und Erfindungen. Im 15. Jahrhundert, genauer gesagt 1440, erfand Johannes Gutenberg den Buchdruck, hatte diese Innovation einen großen Einfluss auf die Verbreitung von Wissen in Europa. Was war die innovationsreichste Zeit für Deutschland? Hussein, das 19. und 20. Jahrhundert, 1886, Karl Benz, ein deutscher Ingenieur, das erste Kraftfahrzeug und begründete damit den Beginn der Automobilindustrie. Aspirin 1897 erfand der deutsche Chemiker Felix Aspirin, das zu einem der meistverwandten Medikamente der Welt wurde. Wird später der Chef von Bayer. All diese Innovationen sind sehr bekannt. War Deutschland auch im 20. Jahrhundert noch so einflussreich? Ja, Hussein. Das Audiokompressionsformat MP3 wurde in den 1980er Jahren von dem deutschen Ingenieur Karl-Heinz Brandenburg entwickelt und revolutionierte die Musikindustrie. Heute ist das Thema Energie Gegenstand einer wichtigen ökologischen Debatte. Was unternimmt Deutschland, um umweltfreundlicher zu werden? Zunächst einmal wird Deutschland als weltweit führend beim Übergang zu erneuerbaren Energien wahrgenommen. Die Energiewende ist eine Politik, die darauf abzielt, die Abhängigkeit des Landes von fossilen Energieträgern zu verringern und den Anteil der erneuerbaren Energien am Energiemix zu erhöhen. Es ist nicht so sehr eine Erfindung, sondern ein deutscher Prozess, der über lange Zeit andauert. Die Energiewende steht in engem Zusammenhang die Mobilität. Was können Sie zu diesem Thema sagen? Wir können hier über Bosch E-Bike Systems sprechen. In den 2000er Jahren entwickelte Bosch elektrische Antriebssysteme für Fahrräder, die als Bosch E-Bike Systems bekannt wurden. Diese Systeme haben die Fahrradindustrie revolutioniert, da sie Radfahrern elektrische Überstützung bieten, sodass sie mit weniger Anstrengung längere Strecken zurücklegen können. Deutschland ist eine Automobilmacht. Welche jüngste automobilen Innovation hat Deutschland hervorgebracht?
Eine weitere neue Errungenschaft aus Deutschland ist die elektrische Mercedes G-Klasse. Vor kurzem hat Mercedes ein völlig neues Modell herausgebracht, das über Funktionen verfügt, die andere Autos nicht bieten können. Zum Beispiel ist dieses Auto in der Lage, sich auf der Stelle zu drehen. Deutschland hat sogar eine Show in Las Vegas veranstaltet, das neue Modell vorzustellen. Was ist Ihre Lieblingsinnovation? Da Deutschland der weltweit führende Automobilhersteller ist, hat es auch andere Innovationen und Erfindungen in diesem Bereich hervorgebracht, wie zum Beispiel das BMW Connected Drive System. Es handelt sich dabei um ein System, das eine Reihe fortschrittlicher Funktionen für Konnektivität, Sicherheit und Unterhaltung in die Fahrzeuge der Marke integriert. Dazu gehören Funktionen wie Echtzeitnavigation. Vielen Dank Félix, Aurel und Alexandre für diese Informationen. Dankeschön. En Bretagne et peut-être ailleurs, la radio de référence, c'est Radio Saint-Vincent. Liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, wir sind schon am Ende unserer Sendung angekommen. Wir möchten uns herzlich bei Herrn Erwan Ferrezu für seine professionelle Begleitung und Frau Irene Limburger für ihre Unterstützung in Deutsch bedanken. Ein besonderes Dank gilt Aurel, Félix und Alexandre, die technische Seite der Sendung gemeistert haben. Die Studenten und Studentinnen der Klasse Präparatoire von Saint-Vincent möchten sich recht herzlich für Zuhören bedanken und hoffen, dass es Ihnen gefallen hat. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Vous rêvez de travailler dans le monde captivant de l'audiovisuel, du son ou de l'animation? Bienvenue à l'ESRA Bretagne, l'école qui façonne les talents de demain. Notre diplôme reconnu par l'État ouvre les portes du succès. En 3 ans, nous transformons des passionnés en professionnels avertis. L'avenir est entre vos mains. Inscrivez-vous sur Parcoursup dès le mois de décembre et participez à notre concours d'entrée. À l'ESRA Bretagne, préparez-vous à réaliser de beaux projets. ESRA Bretagne, l'école où naissent les futurs talents de l'audiovisuel, du son et de l'animation. Transformez votre passion en carrière. Inscrivez-vous maintenant. Vous souhaitez devenir un professionnel de santé? Intéressé par l'ergothérapie, la massokinésithérapie ou la pédicure-podologie? Rejoignez l'IFPEC, l'Institut de formation au métier de la rééducation et réadaptation de Rennes. L'IFPEC ne vous apprend pas simplement les notions techniques, mais vous permet de devenir un véritable professionnel, humain et soucieux de sa relation patient. Vous alternerez donc entre les apprentissages fondamentaux et de nombreux temps de pratique, que ce soit à l'institut ou en stage. Pour plus d'informations, rendez-vous sur ifpec.org. ifpek.org. Chers auditeurs, l'émission touche à sa fin. Hussein, comment ça s'est passé? Eh bien, c'était un projet très intéressant, j'ai adoré le faire. C'était une nouvelle expérience pour moi et puis voilà, au final, plus de stress que ce que je croyais. Et donc malgré votre stress, vous étiez quand même à l'aise? Ça allait? Au final, oui, ça s'est mieux passé que ce que je pensais. Eh bien très bien, est-ce que vous pensez que votre professeur est fier de vous? Je sais pas, mais en tout cas, je l'espère et puis au vu du travail qu'on a effectué avec mes camarades, moi je pense qu'on peut être fier de nous. Effectivement, d'après ce qu'elle m'a dit, elle m'a dit qu'elle était très fière de vous et qu'elle était fière du travail que vous avez pu apporter à ce projet. Donc félicitations à vous. Je vous remercie vous et votre équipe pour cette superbe émission en allemand. Je vous rappelle que l'émission sera bientôt disponible en rediffusion sur YouTube. Rendez-vous donc sur Radio SV. L'émission touche malencontreusement à sa fin, mais la soirée n'est pas finie pour vous, chers auditeurs. Effectivement, nous accueillons maintenant les étudiants de l'ESRA Bretagne. J'ai d'ailleurs avec moi l'animateur de cette prochaine émission, Willem Sall. Bonsoir Willem. Bonsoir Alban. Alors de quoi allez-vous nous parler ce soir? Alors ce soir on va parler cinéma, notamment le dernier film de Quentin Dupieux, mais il y aura aussi des chroniques, des jeux, bref plein de bonnes choses, donc restez à l'écoute. Un programme de qualité pour nous ce soir à nouveau. Une bonne soirée à tous. Willem, je vous laisse ma place. À très bientôt sur Radio Saint-Vincent. Et tout de suite, c'est Tu ne le vois pas de Maître Gims et Dadju.
Cette émission était sponsorisée par les cours Galien. Les cours Galien sont des écoles préparatoires au concours de santé, notamment médecine, avec 13 écoles un peu partout en France, dont à Rennes. Ils ont une connaissance de toutes les spécialités dans le domaine médical. Dès la première année, vous assisterez à des cours en présentiel avec des intervenants du monde médical. Vous aurez la possibilité d'avoir des fiches de cours pour vous aider à mieux comprendre et garder le rythme dans toutes les matières. Les cours Galien proposent également du coaching mental pour vous aider et vous accompagner durant votre année, pour améliorer vos performances, vous motiver ou encore gérer votre stress. Ils offrent un suivi personnalisé pour chaque élève. Des locaux sont aussi disponibles si vous voulez travailler seul ou accompagné et vous aurez le plaisir de travailler dans une bonne ambiance tout au long de l'année. Pour plus d'informations, je vous invite à consulter leur site internet cours-galien.fr. Merci aux cours Galien d'être nos partenaires. À très bientôt sur Radio SV.